Hallo und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Wir sind immer noch da. Der Typ lässt uns, glaube ich, jetzt vorbei, weil wir haben dieses Tanzbein geschwungen und das Bruderabzeichen gewonnen. Mal schauen. Generationenlang saßen meine Vorfahren genau hier, um den Frieden des Kugelkamms zu bewahren. Oh, das ist ja ein Bruderzeichen. Du kennst also die Leidenschaft eines Goronenherzens. Ich gewähre dir Einlass. Dankeschön. Das mag unerwartet kommen, aber kannst du mir nicht helfen? Bruder? Generationenlang saßen meine Vorfahren genau hier, um den Frieden des Kugelkamms zu bewahren. Ja, du wiederholst dich. Ich kann nicht fort von hier. Dabei komme ich fast um vor Hunger. Hast du etwas zu essen für mich? Ich glaube, wir haben sogar, bin mir gar nicht sicher. Einmal im Moment. Zauberruder. Die Geheimwaffe eines Ruderers. Ich glaube nicht, dass es das ist. Nope. So. Also wir haben im Moment nichts Essbares, aber wir werden dir was bringen. Zuerst möchte ich, bevor ich auf den Kugelkamm gehe, aber noch da. Okay, ja. Das nicht, das ist klar gewesen. Dann gehen wir auf den Kugelkamm hin. Und auf, auf! In die Lüfte. Da ist nix, okay. Was hast du zu sagen? Hey Bruder, wirst du heute wieder so gut tanzen? Oh yeah. Warte mal, so. Oh yeah. Man, ich kann da wär geil. Da, ich weiß nicht, ob das so viel gemacht hätte, aber es wäre hure geil, wenn man die Tanzmoves könnte ausführen. Einfach so. Ho! Da wäre bös geil. Gehen wir mal da rüber. Da rüber. Und zwischen mal zurück und holen den Schatz, wo wahrscheinlich nur Rubin drin sind. Du hast 10 Bomben. Haben wir 20? Nein, wir haben immer noch 10. Das heißt, wir können maximal 10 haben, was ich mittelschlecht finde. Goronen sind seit jeher für ihre Brüder da. Das wird immer so bleiben. Jo, das finde ich gut. Wir Goronen verfügen über viele mystische Gegenstände. Wenn du einen erhältst, solltest du ihn gut behüten. Okay, was zum Beispiel? Bombenspaß, Lohnschuss. Gehen wir zum Bombenspaß mal, weil welche Bomben und so. Ich suche Muntermacher, gezeichnet Betreiber des Bombenspaßes. Also jetzt wären wir wieder da. Da hole ich jetzt aber noch nicht, weil sonst muss ich den ganzen Weg wieder zurück. Ja. Mir ist nicht nach Spielen zumute. Bis vor kurzem habe ich Nacht für Nacht durchgearbeitet. Dabei habe ich einen tollen Preis für dieses Spiel gefunden. Ach ja. Ich brauche etwas, das mich wieder munter macht. Vielleicht kann ich da mit meinem magischen Zauberruder eins um den Schädel hauen und dann wirst du wieder wach. Vielleicht. Oder ich könnte eine Bombe ins Gesicht werfen, oder ich könnte mit meinem Haken kützeln, oder ich könnte da das Lied vorspielen, oder ich könnte mit meinem Stab schlagen und in einem Block gefangen nehmen. Es gibt so viele Möglichkeiten, aber keine funktionieren. Ja, das sieht aus nach einer... Aua, ich hasse die Viecher. Ja, das war ein Kamikaze-Angriff, aber lassen wir's. Ah, da oben ist der Lohrenschuss und da ist nichts. Kann mich irgendwie in die Vergangenheit. Das würde mich jetzt interessieren. Vielleicht ist da drunter irgendwo was. Hä? Klar. Das ist doch sicher. Das ist nicht ganz das, was ich will. So. Du stirbst jetzt ja schon mal. Wie kommen wir denn in die Vergangenheit? Ja, jetzt. Ja, aber was, wir haben keinen Gaschakern und wir das jetzt aber rausholen. Ich will doch noch kurz in die Vergangenheit. Lass mich doch in die Vergangenheit. Hm. Wir müssen also irgendwie da über und in die Vergangenheit. Und der wird einen munter machen. Am besten gehen wir jetzt erstmal das holen. Ist sicher nur ein Gaschakern. Ist klar gewesen. Irgendwie kommt man sicher da über und in die Vergangenheit. Ich frage mich bloß wie. Hm. Ich da nicht. Ja, heil du mich. Ist nicht so ein Wär's nur eis Herzli, wos man muesch heile, aber egal. Kommen wir denn noch nie nicht? Nein, aus. Gehen wir doch zuerst mal in die Vergangenheit. Und falsches Lied. Und schauen mal, ob wir dort irgendwie irgendwo hinkämen. Ah. Es ist also nicht so einfach, der Rätsel, gell? Wir sind jetzt da, gut. Let's go back to the Dingsbums. Okay, das ist schon wachsen, das ist gut, denke ich mal. Ich bin gerade ein bisschen ratlos. Wir müssen eigentlich irgendwie einfach dort hinkommen. Aber ich weiß gar nicht, wo. Da runter kommt, ist, glaub ich, auch nicht die gescheiteste Idee. Wir müssen jetzt einfach irgendwie da rüber. Und da geht's ja nicht weiter, oder? Oder? Es sieht aus, als geht's weiter. Ah, oder man Martha. Du hast eine Gasche und sie nach was in ihr steckt. Ha, ein Ring, bla bla bla, super. Den tun wir doch zuerst mal kurz Pegasus Kerne und uns schneller bewegen. Oh, ein Trank! Gut, gut, gut. Den können wir gut gebrauchen. So. So. Uff, du mieser Kleiner, das merke ich mir. Sie merkt sich so vieles, aber sie merkt sich nicht, dass sie nicht so tief fliegen, dass sie in Menschen, die auf dem Boden stehen, reinfliegt. What the fuck? Ernsthaft? Und da geht's doch nicht weiter. Ah, Moment mal. Vielleicht, wenn wir... Vielleicht... Es ist um Zora gegangen, oder? Ich bin mir nicht sicher, aber vielleicht kann man jetzt da so weiter, indem wir mit dem Floß rumflosen. Weil wir haben ja noch das Floß und wir haben noch nicht ganz alles mehr entdeckt. Mal schauen. Maybe, maybe not. Ja, dahinter. Oh Gott, und jetzt oben, da oben. Immer weiter. Und da haben wir das Bötli. Finde ich gut. Und der ist auch noch da. Hey! Hey, was macht die Seefahrt? Ich überlege, an einer Floßregatta teilzunehmen. Aber ich finde kein ordentliches Ruder für das Rennen. Oh, welch Wunder. Gibst du ihm das Zauberruder? Yep. Stark! Das Ruder sieht zwar wie ein Spielzeug aus, aber mir gefällt's. Danke, was gebe ich dir dafür? Ich hab's. Wie war's damit? Es entspannt an der Gitarre zupfen, während man den Mond ansieht. Das ist so. Das ist schön. Du erhältst die Meerukulele. Aus ihr strömt Meeresduft. Okay, Meeresduft, klar. Piratenschiff. Auch super. Komische Dreckblase im Meer. Der Baum ist sicher nicht da, okay. Also der Baum ist wahrscheinlich gewachsen, aber was wollen wir, ne? Irgendwoher aber können wir mal doch die Zora Flosse. Flo, Fla, Flack, Flosse. Bloß wo, bloß wo, bloß wo. Okay. How about going into the future? Let's do it, hä? Interessant. Also ab dem Punkt, wenn ihr vielleicht gemerkt habt, sind meine Erinnerungen an das Spiel nicht mehr so klar. Oh wow. Das hat es jetzt voll gebracht. Da kommen wir auch nicht hin. Okay, dann gehen wir wieder rauf. Und wir können auch nicht schneller schwimmen. Also, ich kann schlau, aber ich kann nicht schneller schwimmen. Dann gehen wir da runter. Weil das ist der einzige Weg, der führig bleibt. Da über. Und da runter. Haben wir denn das alles schon erkundet? Dort oben haben wir noch nicht alles erkundet, okay. Und zwar, weil wir mit dem, weil wo wir da hin will erkunden, sind wir, ja, ist da nicht so gäbig gewesen. Was haben wir denn da? Da müssten wir, glaub, schwimmend kommen, weil dann können wir auch tauchen. Für da brauchen wir aber mehr als die Flossen, die wir im Moment haben. Wir haben ja Zoras Flossen. Aber wir brauchen... Was brauchen wir? Irgendwas, was stärker ist als Flossen. Und das sieht gerade alles gleich aus. Okay, wir sind jetzt da. Nice. Oh Gott. Dann let's erkunden. Okay. Ja. Ganz ruhig. Alles ist gut. Ich weiß gar nicht, ob dieses Floß noch um wäre. Würde mal in Zukunft gehen? Wessen Flöte haben wir eigentlich? Benny. Okay. Ich hab gehofft, dass wir den Dimitri haben, aber haben wir scheinbar nicht. Und dass wir jetzt das alles erkundet haben, hilft uns, glaube ich, auch nicht wirklich weiter. Können wir da mal rauf? Nein. Nein. Hilft uns überhaupt nicht. Ich bin gerade ein bisschen ratlos, muss ich ehrlich sagen. Wenn wir irgendwie in der Vergangenheit da hier kommen. Aber wie? Gehen wir mal zum Marco-Baum. Der kann uns sicher was sagen. Hoffe ich mal. Sicher meine ich, ich hoffe, dass er uns was kann sagen. Ah. Aber ich habe schon noch cool gemacht. Also. Ich meine, das ist ja ein uraltes Spiel. Wirklich uralt. Es scheint, als hätte die Goron sehr viel Spaß. Da möchte ich mitmachen. Schön. Ich will aber nicht. Ich will aber nicht. Let's see. Ups, falsch. Dann machen wir da hin. Da hin. Und was ist jetzt da unten schon wieder gewesen? Ich glaube, nichts Wichtiges kann das sein. Eine Höhle. Mit einem alten Typ drin. Wie ich doch den Geruch und den Klang der See vermisse. Gibst du ihm die Ukulele? Ja. Diese Ukulele hat den Geist der See in sich. Dieser Duft, ihr Klang. Gut, dass ihr Jüngeren uns Alten noch zu schätzen wisst. Du steckst in einem Abenteuer? Nun, dann habe ich etwas Altes für dich. Das ist mein Heroenschwert. Das ist ein großer Held vor langer Zeit meinen Vorfahren übergab. Geil. Ein kaputtes Schwert. Was soll man damit anfangen? Ich weiß, was man damit anfangen werde. Was ist das? Es ist kaputt. Ah, oh. Welcher Klangkörper? Oh Gott. Okay, also wir haben jetzt das kaputte Heroenschwert. Und das benutzen wir, um... Also, wir können einmal, ups, da hin und dann wieder reparieren lassen. Das machen wir jetzt auch gerade. Und dann schaue ich mal weiter. Beziehungsweise da werden wir wahrscheinlich, ich weiß nicht, ob wir da nicht der... Oh Gott, wir kommen gar nicht da rauf. Warpen wir uns einmal dorthin. Gut. Und dann so und so. Also okay, wir kommen da rauf, das ist schon mal gut. Aber jetzt gehen wir zuerst mal in die Zukunft. Dann gehen wir zu Symmetria Stadt, heißt es, glaub. Und werden unser Schwert ab. Gott, verdecken wir mal. Fuck! Ja, ich kann die Folge auch füllen mit hier und her teleportieren. Und dass der Wirbelsturm nicht funktioniert, wenn man auf dem Ding drauf ist, finde ich auch ein bisschen blöd. So. Jetzt aber, hä? Dann gehen wir da rauf. So. Symmetria Dorf. Warp. Dort unten kommt man nicht an, oder was? Auf jeden Fall, wenn ihr... so. Nein. So. Und während er sich schöne Liedli trällert, sage ich vielen Dank fürs Schauen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Tschüss.